Na, ohne in der Westkurve, wir sind kurz vorm Siedepunkt und dabei spielen wir noch 4 Stunden. Vielen Dank, Freunde, das übertrifft unsere Erwartungen. Wir wollen natürlich trotzdem nicht am Thema vorbeispielen. Heute ist Muttertag und dann haben wir überlegt, ein Song für alle Mütter heute hier auf dem Platz. Das muss natürlich von einem Künstler sein, der sich mit Frauen ausgekannt hat und auch mit dem Thema Mutter. Und da ist uns ein Künstler eingefallen, Solomon Burke. Solomon Burke war ein US-amerikanischer Rhythm and Blues Sänger und der hat 14 Kinder von 15 Frauen hinterlassen. Und da haben wir uns gesagt, der kannte sich bei der Materie aus. Der kannte sich aus. Deswegen jetzt dieser Song und noch im doppelten Sinne passend. Denn wenn man was für die Mütter, also für die Frauen singt, dann muss das natürlich auch irgendwie vom Thema so belegt sein, dass man das Herz der Mutter erreicht. Und dieser Song, der war auch in Dirty Dancing. Und wir wissen, 99,9% aller Frauen lieben Dirty Dancing. Die meisten haben es so oft gesehen, dass sie textsicher mitspielen könnten. Und deswegen jetzt dieser Song aus Dirty Dancing. Und jetzt der ein oder andere begleitende Mann bei der aufkeimenden Emotion die Frau einfach mal in den Arm nimmt und den Lebensabschnittsgefährtin. Oder einfach irgendeine Frau, weil er alleine hergekommen ist. Damit ein bisschen zusammenwächst, was vielleicht heute noch zusammen nach Hause geht. Ihr wisst, der Park ist riesengroß. 100 Hektar haben wir uns sagen lassen. Es gibt Besucher, die waren zur Eröffnung hier Ostern. Die waren in der Zwischenzeit gar nicht nach Hause gekommen. Also ihr müsst mal gucken, wenn hier Leute rumlaufen, die ein bisschen ungepflegt aussehen. Die sind schon seit Ostern hier im Park. Man findet es ganz schwer raus. Wir haben auch unseren Plan haben wir verlegt. Wir hatten auch so einen Plan. Wir machen nachher auch einen Rundgang. Das ist gebombt, Jungs. Oder? Wir gucken nachher noch, dass wir ein bisschen was mitnehmen können hier. Unser Krasti zum Beispiel, der pflegt immer den Garten seiner Eltern. Der ist auch ein Fuchs. Also der Rasen ist toll, aber gegen den Rasen von ihm ist das ein Scheißdreck. Also dein Rasen, der ist wirklich der Hammer. Hornbach 399 auf der Rolle. Also der sieht wirklich aus wie geleckt. Also wirklich, da macht dir keiner was vor.